Klauen und nachtweiße Zähne pulsieren, Lassen das Licht in die Dunkelheit fliehen, Lassen das Unheil in Wolken verglühen, Werden kein einziges Lächeln verlieren. Teerschwarzes Bluttropf dort auf dem Boden, Lässt sie in nackter Angst um sich schreien, Lässt sie mit Waffen und Abscheu begegnen, Hassen, was Furcht bringt, und fürchten es Hasse. Ein leises Flehen, Ein leises Bitten, Ein bestimmtes Rufen, Köpfe wenden sich, Weiße, dünne Kinderarme, Helles Haar wie Mond und Lachen, Lässt die Stimmen stumm verstaunen, Unschuld trifft der Unschuld Augen, Nicht wie wir und doch begreifbar, Lassen uns führen von kleinen Händen, Lassen uns lieben, was wir fürchten zu lieben, Die kleinsten Augen lassen in die reinste Seele blühen. Das ist fürchten Sie,